Eine angenehme Atmosphäre ist auch im IT-Bereich wichtig. Sie bringen Ihre Computer zur Reparatur und können währenddessen entspannt warten. Bequemes Ledersofa, angenehme Hintergrundmusik, frische Kaffee, kleine Süßigkeiten, Fernsehen oder interessante Technikvideos, kleine praktische Giveaways. Auf Wunsch können Sie die Reparatur mitverfolgen. Was ist Ihnen bei einem IT-Service wichtig? Schreiben Sie es gerne in die Kommentare. ITE-Hilfe.de